Operation Blizzard neigt sich ihrem Ende zu. Sie können nicht mehr in der Anlage bleiben und müssen die Mission fortsetzen. Zunächst verlassen Sie die Fabrik und begeben sich wieder zur Absprungzone. Nehmen Sie dann wieder Kontakt zu Sigurd auf. Bevor Sie an Bord des Rettungsboots gehen, müssen Sie den abgeschossenen Jagdpiloten bergen. Wie im ursprünglichen Plan vorgesehen, arbeiten Sie wieder mit dem norwegischen Widerstandskämpfer Sigurd Vessar zusammen. Er bringt Sie zu Lieutenant Ken Wills, dem verletzten Piloten, der sich seit seinem Absturz versteckt. Sie finden ihn in der Nähe seines Absprungorts, in der Hütte oder irgendwo in ihrer Nähe. Gehen Sie mit dem Lieutenant zum Hafen. Dort treffen Sie die Kommandos, die nach ihren erfolgreichen Angriffen auf Svolvær und Stamsund auf dem Weg zurück nach England sind. Die Missionsziele sind also: Fabrik verlassen und norwegischen Widerstandskämpfer Vessar finden. Er wird ein Treffen mit dem abgeschossenen Jagdpiloten arrangieren. Den verwundeten Wills bei der Hütte bergen und zu den Docks zurückkehren. Viel Glück. So, okay, do sin mer widder. Un jetzt müsse mer do weg. Folgen! Klar doch! Klar doch! Mir müssen die Anlage verlassen. Un müssen den Piloten Da sind sie! Ist tot. Ich sehe sie. Ich hab ihn getroffen. So, der hat en abgeknallt. Ganz gut. Do kannt ich die annern hischicke. Nehmen. Okay, okay. Un jetzt müsse mer zurück zu de Holzhütten renne. Oh, do kemmen se. Feind gesichtet! Meiner Schuss! Ist weg. In meiner Schussbahn! Er ist weg! Feind getötet! Hammer's erwischt? Ja. Das waren das alle? Oder kemmen noch e paar? Oh, do stehen noch. Er ist weg. Hab ihn getroffen. Ist weg. So, die gibt's nimmer. Meine Männer sin aa do. Un jetzt werden mer mal auf den schnellstmöglichsten Weg do umiflitzen. Do is der LKW widder. Oh, do is einer. Hab ihn getroffen. Sonst keiner. Bis jetzt net. So, jetzt müsse mer do umi. Ich hab ihn getroffen. Ganz gut, der hat en abgeknallt. Also da müssen mer jetzt vorsichtig sei. Die Krauts san da mitten im Wald irgendwo. Und sehn tun mer's ziemlich schlecht, weil die ja die Schneetarnung haben. Ich seh keinen. Da spaziert er umeinander. Unter Beschuss! Feind gesichtet! Er ist tot! Oh, den hat's schon erwischt. Pass auf. Oh, der Jan war verletzt. Wo is denn die Hütten? Die war doch da irgendwo, oder? In der Richtung muss es sei. Ich sehe sie. Ein Glück, dass der uns nicht getroffen hat. Da is die Hütten. Nur mal schauen, dass der Widerstandskämpfer da is und der Pilot. Ah, da is er schon. Zum Glück seid ihr zurückgekommen. Es wird hier immer gefährlicher. Hier wimmelt's nur so von Deutschen. Sie haben kürzlich die Hütte durchsucht. Ich habe euren Mann dort versteckt, sobald sie weg waren. Gut, dann speichern wir da erst einmal, bevor wieder was schief geht. Oh, das ist... Feind gesichtet! Feind getötet! Wieder oben. Mein Gott, ihr habt mir das Leben gerettet. Ich bin euch was schuldig. Was, wer denn? Ich lass es nicht drauf ankommen. Ich hau ab. Macht's gut. Ach so, er. Ja, soll ich abhauen, wenn er meint. Ich bin ja so froh, euch zu sehen. Ich hatte Angst. Ich dachte, die Deutschen wären zurück. Endlich habe ich mal Glück. Jetzt bringt mich bitte hier raus. Alter, so leicht wird das nicht. Die Deutschen sitzen uns im Nacken. Jetzt müssen wir erst wieder umkommen. Jetzt dürfen wir nämlich wieder den ganzen Weg zurückrennen. In die Fabrik. Und dahinter zum Hafen. Da kommt der nicht, oder wie? Folgen! Verlass dich auf mich! Verlass dich auf mich! So, jetzt aber. So, meine Männer san noch alle fit. Noch. Aber ich glaab, jetzt kommt gleich e Feuergefecht, wenn wir wieder durch die Fabrik durchspazieren. Greifen uns an! Oh, wo ist er denn? Einheit wird angegriffen! Feind gesichtet! Männer in der Schusslinie. Er ist tot. Oh, hat er ihn erwischt. Da sind sie! Er ist weg! Ja, das war unser Pilot, der da geflogen ist. Folgen! Klar doch! Verlass dich auf mich. So, die Sache wird knifflig. Da schleicht einer. Ist weg. Ich hab ihn getroffen. Da war noch einer. Geh weg. Ja! Feind getötet! Ich sehe sie! Er ist weg! So, jetzt aber weg da. Müssen wir besser aufpassen. Weil sonst knallen sie uns wieder den Piloten ab. Feind gesichtet! Wo? Da hinten. Wo ist der Pilot? Ah, da ist er. Ist weg. Feind getötet. Oh, da kommen noch mehrere. Die sind uns auf die Fersen. Kommen die? Ja. Hab ihn getroffen. Und noch. In Sicht.